Hallo meine Freunde, hola Madridistas. Zunächst einmal möchte ich mich im Namen einer sehr durchsetzungsstarken Fünfjährigen bedanken über all eure Kommentare. Ich soll euch sagen, dass sie sich sehr gefreut hat. Ich habe ihr jeden einzelnen Kommentar vorgelesen und sie war sehr glücklich darüber. Ja, und ich hoffe natürlich, dass euch der Inhalt dieses Videos genauso glücklich macht wie die Kommentare meiner Tochter, denn ich habe wirklich ein randvoll gepacktes Video für euch. Wir unterhalten uns über die NFL im Santiago Bernabéu. Wir unterhalten uns über die Jungs von Real Madrid Castilla und insbesondere über Álvaro Arbeloa, meinem absoluten Wunschnachfolger in einer fernen Zukunft für Xabi Alonso. Er ist einfach charakterlich der Trainer, der einem José Mourinho am ehesten kommt. Der hat gestern wieder eine historische Pressekonferenz gegeben. Die werde ich euch zeigen, zumindest eine Antwort, und ihr werdet direkt verstehen, warum. Danach unterhalten wir uns auch über die Länderspiele, denn der letzte Spieltag wird sehr, sehr spannend. Viele Favoriten können theoretisch am letzten Spieltag noch fallen. Was da los ist, schauen wir uns an. Es gibt neue Infos zu Dienhausen, Camavinga, Mbappé. Wir unterhalten uns über Arda Güler, David Alaba, Courtois. Es wird auf jeden Fall ein vollgepacktes Video. Und zu guter Letzt beantworte ich auch die Frage, die gestern auf einmal im Real Madrid-Universum aufgeploppt ist. Verlässt Florentino Perez nächstes Jahr Real Madrid? Also wie ihr hört, sehr, sehr spannend. Viel Spaß beim Video. Darf ich die jetzt abnehmen? Ja, ich hoffe, ihr genießt alle einen wunderbaren Sonntag und für diejenigen, die nicht wissen, was sie heute machen sollen, das, was ihr da seht, ist das Santiago Bernabéu. Wie ihr seht, es ist angerichtet. Heute um 15:30 Uhr treffen im Bernabéu die Miami Dolphins auf die Washington Commanders. Ich glaube, Commanders ist richtig. Und wenn man das so sieht, wie das Santiago Bernabéu sich verändert hat, die Lichtershow, das NFL-Logo, die amerikanische und die spanische Flagge, die Endzone, also es sieht einfach so geil aus, was für ein Potenzial dieses Santiago Bernabéu hat, und auch die Amerikaner sind begeistert. Es gibt tausende Kommentare, schaut euch die NFL-Posts an, und ich habe mir jetzt einfach mal einen rausgesucht von Joe Pompilano, der schreibt ganz viel, einen riesigen Thread über das Bernabéu, und er startet mit der Aussage, das allererste reguläre Saisonspiel der NFL in Madrid, sogar in Spanien, findet morgen im frisch renovierten Santiago Bernabéu statt. Das Feld wird in einem unterirdischen Gewächshaus mit automatischen Mähwerken, Bewässerungsanlagen und LED-Beleuchtungen aufbewahrt. Es ist mit Abstand das beste internationale Spielort der NFL aller Zeiten. Ja, andere schreiben auch darunter, nehmen das Bernabéu als Vorbild. So etwas gibt es in ganz Amerika nicht. Fast alle NFL-Stadien spielen auf Kunstrasen, und Europa, oder besser gesagt das Bernabéu, zeigt denen, wie die dieses Problem theoretisch lösen können. Also hat eine Riesendiskussion ausgelöst. Aber wie ihr seht, die Amerikaner sind begeistert vom Bernabéu. Die Spieler sind froh, auf echtem Rasen spielen zu dürfen. Ja, und manchmal ist das so, man sieht gar nicht, was man hat, bis andere einem vor Augen führen, wie besonders das ist. Wir haben ein Stadion, das 6, 7, 8, keine Ahnung, wie viele Stockwerke in die Erde geht, wo es LED-Beleuchtung gibt, wo es Bewässerungsanlagen gibt. Was Real Madrid da gemacht hat, ist einmalig auf der Welt. Und manchmal müssen Leute von draußen kommen und dir das vor Augen führen. Wir Madridistas können sehr, sehr stolz sein. Für mich das beste Stadion der Welt. Und ich werde versuchen, live werde ich es nicht schaffen, aber ich werde mir auf jeden Fall das Spiel Miami Dolphins gegen die Washington Commanders anschauen. Ja,
Wie dem auch sei, kommen wir jetzt zu Real Madrid und fangen wir da an mit Real Madrid Castilla. Ich hatte euch vorgestern gesagt, dass unsere Jungs gestern am Samstag ihr nächstes Spiel hatten, um wieder auf Kurs zu kommen. Und unsere Jungs haben auf mich gehört. Sie haben gestern mit 2:0 gewonnen. Ich zeige euch die Aufstellung. Thiago Pitarch hat wieder von Anfang an gespielt. Joan Martinez hat hinten wieder gespielt. An seiner Seite ein Thiago Aguado. Also, wie ihr seht, schon die Creme de la Creme der Jugendabteilung war da. Real Madrid gewinnt absolut verdient mit 2:0. Ist in der Tabelle auf den 4. Platz hochgerückt. Hat zumindest gegen den Tabellendritten und Tabellenzweiten, die haben beide gepatzt, aufgeholt, sind aber noch 4 Punkte hinter den Tabellenersten. Ich habe es euch schon ein paar Mal erklärt, der Tabellenerste steigt direkt auf, Platz 2 bis 5 muss in die Playoffs und die sind sehr, sehr hart. Also drücken wir Real Madrid Castilla die Daumen, dass dieser Aufwärtstrend hoch weitergeht. Ja, und dann gab es die Pressekonferenz von Álvaro Arbeloa. Und ich persönlich habe so eine Pressekonferenz seit José Mourinho bei Real Madrid nicht mehr erlebt. Und zwar wurde er zu Joan Martinez gefragt, dem Innenverteidiger, der wohl die größten Chancen hat, in der Zukunft für die erste Mannschaft von Real Madrid zu spielen. Und wir leben in einer Zeit, in der die jungen Talente immer sehr schnell hochgehypt werden, in der jeder direkt der nächste Sergio Ramos ist, was auch immer, ihr wisst, wie das ist. Ja, und manchmal sind diejenigen, die dich nicht glazen, sondern diejenigen, die dich mal wieder auf den Boden der Tatsachen holen, diejenigen, die das Beste für dich und seine Zukunft wollen. Hören wir uns mal an, was Álvaro Arbeloa über Joan Martinez gesagt hat. Nun, Joan ist ein Junge, der offensichtlich viele Anlagen hat, aber dem noch ein sehr langer Weg bevorsteht. Zunächst einmal ist er ein Junge, der viel härter trainieren muss, als er es tut, viel konzentrierter, mit viel mehr Intensität. Wenn man Spieler bei Real Madrid sein will, muss er wissen, dass die Anforderungen auf dieser Position extrem hoch sind. Was er jetzt leistet, reicht nicht aus, um Spieler der ersten Mannschaft zu werden. Und solange er sich dessen nicht bewusst ist, nun, dann wird er offensichtlich ein großartiger Spieler bei Castilla sein, aber die da oben, das ist eine andere Geschichte. Also gut, wir arbeiten daran, dass er sich bewusst wird, dass man Profi sein muss, dass man jeden Tag am Limit trainieren muss. Und ich glaube, da liegt sein großer Entwicklungssprung, um Spieler bei Real Madrid zu werden. Denn die Anlagen hat er, körperliche, mentale, technische, er hat alle Anlagen. Aber die Anforderungen sind so hoch, dass das, was er im Moment tut, glaube ich, nicht ausreicht. Ja, und ich muss sagen, als ich das zum ersten Mal gehört habe, dachte ich, wow, was ist das denn bitte? Wie gesagt, sowas kennt man im Santiago Bernabéu bei Real Madrid gar nicht, aber auch ganz ehrlich in den anderen Pressekonferenzen auch eigentlich nicht. Das erinnert mich extrem an José Mourinho, das zeigt den Charakter von dem Álvaro Arbeloa. Wenn ein Joan Martinez, wenn er merkt, hör mal, der Junge ist vielleicht zu arrogant. Beim Training gibt er nicht mehr alles, weil er weiß, er ist vom Talent her, ja, begnadet. Ja, dass du dann einen Trainer hast, der dich öffentlich auch anzählt, damit du weißt, verdammt, das hört natürlich auch ein Xabi Alonso, das hört auch ein Florentino Perez. Ich muss hier Vollgas geben, jeden Tag in der Woche. Wenn ich den nächsten Schritt gehen möchte, um bei Real Madrid zu spielen, dem größten Verein der Welt, bei der ersten Mannschaft. Und wie gesagt, in der heutigen Generation, wo jeder direkt zum Superstar gemacht wird, glaube ich, dass ein Álvaro Arbeloa, vor allem wenn der das so in der Öffentlichkeit macht, dir eigentlich nicht schaden möchte, sondern im Gegenteil, dass er möchte, dass es in deiner Karriere gut läuft. Naja, bin ich gespannt, ob ich das als einziger so sehe oder ob ihr sagt, das darf der sich nicht erlauben etc. pp. Ich fand es auf jeden Fall sehr interessant und bin gespannt zu eurer Meinung. Ja, und jetzt kommen wir von einem Innenverteidiger von Joan Martinez zum anderen zu Dean Howson. Denn er hat gestern das Länderspiel von Spanien gegen Georgien verpasst. Was da los ist, lesen wir uns zusammen einmal durch. Huijsen fällt für das heutige Spiel aus, da er gestern nach dem Training muskuläre Beschwerden verspürte. Er wird morgen Tests unterzogen, um zu entscheiden, ob er das Trainingslager verlassen soll oder nicht. Also, ich habe ein Déjà-vu. Schon wieder Dean Howson zur spanischen Nationalmannschaft, schon wieder Muskelbeschwerden. Das letzte Mal mussten wir in Madrid auf ihn, glaube ich, 2 Wochen verzichten. Dieses Mal sieht es
es, glaube ich, hoffe ich, nicht so schlimm aus. Der Nationaltrainer von Spanien hat gestern nach dem Sieg in Georgien in der Pressekonferenz gesagt, die stehen in Kontakt mit der medizinischen Abteilung von Real Madrid. Er könnte zur Not am Dienstag spielen, aber sie werden Vorsichtsmaßnahmen eingreifen. Ja, und dass sich Spanien diese Vorsichtsmaßnahmen erlauben darf, das haben die sich gestern verdient. Denn Spanien hat gestern mit 4:0 in Georgien gewonnen. Warum sage ich es euch? Nicht nur wegen einem Diemhausen, denn in der gleichen Gruppe ist ein Arda Güler mit der Türkei. Die haben ihre Hausaufgaben auch gemacht. Die haben mit 2:0 gegen Bulgarien gewonnen. Und Arda Güler hat sehr viel Kritik bekommen, was ich so in der türkischen Social-Media-Welt, in der Bubble so gesehen habe. Ich selber habe mir einfach mal den Spaß gemacht, das Spiel nochmal in voller Länge zu schauen. Ja, und sagen wir mal so, er hatte mit Sicherheit nicht seinen besten Tag. Wir kennen einen Arda Güler, der eigentlich stabiler ist, etwas passsicherer, aber der hatte immer wieder Aktionen, die für sein Alter nicht normal sind. Ich erinnere mich an einen Seitenwechsel auf Kenan Yildiz, der daraus fast ein Tor macht. Also wirklich ein präziser Ball, den ja sehr wenige Spieler auf der Welt spielen. Ich glaube, kein anderer mit 20 Jahren. Aber wie dem auch sei, im Großen und Ganzen war es vielleicht nicht das beste Spiel von Arda Güler, aber ich fand es auch keine reine Katastrophe, was ich so in den Social Media gelesen habe. Es war ein Spiel, das okay ist. Naja, und das wichtigste Spiel für Arda Güler, für die Türkei, kommt sowieso jetzt gegen Spanien. Allerdings muss ich sagen, Spanien liegt mit 15 Punkten, 3 Punkte vor der Türkei, haben aber auch 14 Tore Vorsprung. Das heißt, die Türkei müsste in Spanien mit 7:0 gewinnen. Spanien hat seit 30 Spielen nicht verloren. Ich bezweifle, dass die Türkei mit 7:0 gewinnt. Das würde bedeuten, Spanien wäre direkt für die WM qualifiziert und die Türkei müsste in die K.O.-Phase 2 Spiele am Stück gewinnen. Ja, und dieses Schicksal droht nicht nur der Türkei, denn was zurzeit passiert in den europäischen Qualifikationsrunden ist absolut verrückt. Ja, und ich habe gestern auch mal darüber nachgedacht und überlegt, wie verrückt es eigentlich ist. Brasilien hat, glaube ich, 6 Spiele in der Qualifikation zur WM verloren. 6! Und ist trotzdem für die WM qualifiziert. Und Länder wie die Türkei oder auch Italien oder auch Deutschland haben ein Spiel verloren und könnten die WM verpassen. Also Italien und Türkei, so gut wie sicher müssen die in diese K.O.-Runden, in denen alles passieren kann. Deutschland am letzten Spieltag gegen Slowakei kann zu Hause theoretisch auch noch rausfliegen. Also das ist absolut verrückt. Naja, ich weiß nicht, ob es da eine andere Regelung für geben kann, aber irgendwie hört sich das für mich unfair an, dass du entweder alles gewinnst, kein Spiel verlierst oder das war's mit der WM oder könnte es mit der WM gewesen sein. Naja, irgendwie fühlt sich das nicht richtig an. Ich habe euch in den letzten Tagen ja schon über die Türkei berichtet. In das gleiche Boot möchte ich jetzt die Türkei tun. Es kann ja nicht sein, dass sie ein Spiel gegen Spanien verlieren. Ich bin selber Spanier. Spanien ist zurzeit vielleicht die beste Mannschaft der Welt. Es kann nicht sein, dass wenn du einmal gegen die verlierst, deine WM in Gefahr ist. Oder ja, wie gesagt, Italien, Deutschland. Meine Meinung, bin ich gespannt, wie ihr das seht. Gehen wir jetzt zu den Länderspielen, denn nicht nur Türkei und Spanien haben gespielt, auch unsere Jungs aus Brasilien haben gestern gespielt, allerdings ein Freundschaftsspiel gegen den Senegal. Brasilien hat mit 2:0 gewonnen. Ich zeige euch mal die Aufstellung, denn Ancelotti hat es wieder geschafft, Rodrigo und Vini gleichzeitig spielen zu lassen, in einer Position, die für Rodrigo wie gemalt ist. So, der ist ja eigentlich gelernter Zehnter, so halb links als Doppelzehner hinter den Spitzen, glaube ich, das ist so die ideale Position für Rodrigo, hat auch ein gutes Spiel gemacht. Ein Eder Militao als rechter Verteidiger, auch boxstark, ein super Spiel gemacht. Der Typ ist einfach eine Maschine, war in der Verteidigung der beste Mann, wie ihr seht, Sofascore sieht das genauso. Aber auch wenn die Benotung es nicht so sieht, Vini Junior, war der gestern wieder gut drauf. Der hat sich jedes Mal durchgesetzt. Und so wütend ich auch zurzeit auf Vini bin, wegen dieser ganzen Kabinengeschichte, die in Madrid gerade abläuft, ich sehe ihn als einen der Hauptschuldigen,
So sehr muss man sagen, der Junge ist ein absoluter Baller. Er hat das gestern wieder unter Beweis gestellt. Ja, mit Brasilien ist zu rechnen, das ist bei einer WM immer schon so gewesen. Ja, kommen wir jetzt zurück zu Europa. Fangen wir da an mit Österreich. Die haben gestern gegen Zypern mit 2:0 gewonnen. Ein David Alaba war gelb gesperrt und konnte nicht spielen. Allerdings muss man sagen, auch für Österreich geht es am letzten Spieltag um alles. Die sind 2 Punkte vor Bosnien-Herzegowina, treffen aber am letzten Spieltag, wie das Schicksal es so will, auf Bosnien-Herzegowina. Also da geht es um alles, um die direkte WM-Qualifikation. Ich drücke David Alaba die Daumen, er darf dann wieder mitspielen. Ja, und zum letzten Protagonisten von gestern, Thibaut Courtois. Er hat nicht gespielt, der ist nach Belgien angereist. Die mussten die Diagnose von Madrid bestätigen. Sowas verstehe ich ja nicht. Haben ihn dann wieder nach Madrid geschickt, als wenn Thibaut Courtois die anlügen würde. Naja, wie dem auch sei. Die haben gestern in Kasachstan nur 1:1 gespielt. Und wenn ihr die Tabelle seht, könnte man denken, oh, Belgien ist in Gefahr. Es ist nur ein Spieltag und die Verfolger sind 2 Punkte hinter denen. Allerdings muss man auch zur ganzen Wahrheit gehört sagen, dass Belgien am letzten Spieltag zu Hause gegen Liechtenstein spielt. Also wenn sie das nicht gewinnen, dann haben sie die WM auch nicht verdient. Also so wie es aussieht, auch ein Thibaut Courtois wird bei der WM dabei sein. Also das waren die Spiele von gestern. Und heute sind auch Spieler von Real Madrid aktiv. Ja, so semi. Man könnte denken, man sollte sich Frankreich in Aserbaidschan anschauen. Als Madridistas braucht ihr euch das nicht anschauen, denn Frankreich gibt Mbappé und Camavinga ab. Frei, besser gesagt. Beide fallen mit Verletzungen aus, stehen aber gegen Elche zur Verfügung. Der Stürmer hat weiterhin Schwellungen im rechten Knöchel. Der Mittelfeldspieler leidet unter einer Muskelzerrung im linken Oberschenkel. Also etwas Entwarnung um Eduardo Camavinga, das hat mich unglaublich beruhigt. Ein Mbappé und ein Camavinga sind wieder auf dem Weg nach Madrid. Frankreich hat sie freigestellt, weil Frankreich einfach auch schon für die WM qualifiziert ist. Ja, ein anderes Spiel, was uns interessieren könnte, ist heute auch um 18 Uhr, also humane Uhrzeiten. England mit Jude Bellingham spielt in Albanien. England ist bereits für die WM qualifiziert. Trotzdem ist es interessant, weil ihr wisst, ein Thomas Tuchel, ich habe es euch schon berichtet, hat angekündigt, Harry Kane, Foden und Bellingham werden alle nicht zusammenspielen. Mal schauen, wen er heute aufstellt. Vielleicht ist das schon ein Wink Richtung WM. Ja, das sind die Spieler, die gestern aktiv waren und die heute aktiv waren. Ja, und jetzt komme ich zum letzten Punkt in diesem Video. Denn gestern ploppte auf einmal das Gerücht auf, Florentino Perez möchte Real Madrid nächstes Jahr verlassen. Mitten während seiner Amtszeit. Und es wäre auch egal, wie die Mitglieder bei dem Referendum abstimmen. Es wäre nur ein Vorschlag, wenn sie das wollen oder nicht. Er hätte seine Arbeit quasi getan und er würde nächstes Jahr gerne zurücktreten. Das Ganze kam von Pepe Alvarez. Der ist ein Mitglied von Real Madrid und ist gut vernetzt. Und 2, 3 andere Quellen haben auch in die gleiche Richtung Pepe Alvarez etwas unterstützt. Ja, und man hat als Madrid schon einen kleinen Herzklabaster bekommen, denn für mich ist Florentino Perez Real Madrid. Ich kann mir kein Real Madrid ohne Florentino Perez vorstellen, auch wenn es irgendwann so kommen muss und Madrid muss irgendwie wie so ein lernen, ohne Florentino Perez zu überleben. Egal wer als nächster Präsident kommt, er wird Schuhe füllen müssen, die man als normaler Mensch nicht füllen kann. Das ist meine Meinung. Naja, wie dem auch sei, Arantxa Rodriguez, ich habe euch schon ein paar Mal gesagt, ist die Nummer 1 Journalisten, wenn es um Real Madrid geht, der ich 100% vertraue. Und die hat gestern im Partidazo de Cope berichtet. Florentino Perez wird das Präsidentenamt von Real Madrid nicht aufgeben. In den letzten Stunden kursierten in den sozialen Medien Gerüchte über einen möglichen Abschied von Florentino Perez von Real Madrid. Laut Cadena Cope ist dies jedoch unwahrscheinlich. Unwahrscheinlich heißt aber auch nicht ausgeschlossen, oder?
Naja, Florentino Perez wird den Verein und seine Mitglieder keinesfalls vorzeitig verlassen. Er plant vielmehr, Real Madrid mindestens bis zum Ende seiner Amtszeit im Jahr 2029 zu leiten. Ungeachtet der veröffentlichten Berichte hat der 78-jährige Geschäftsmann keinerlei Rücktrittsabsichten und möchte seine geplanten Projekte Super League und Bernabeu abschließen. Sein Ziel ist es, weiterhin für Real Madrid zu arbeiten, wie er es bisher getan hat, um den Verein an der Spitze des internationalen Fußballs zu halten. Also Entwarnung von Arantxa Rodriguez. Also halb, denn sie schreiben ja irgendwie auch vermutet und nicht so zu 100% sicher. Naja, ich kann mir aber auch nicht vorstellen, dass ein Florentino Perez mitten in seinem Mandat, in seiner Amtszeit geht. Ich drücke Real Madrid und mir selber auch die Daumen, dass Florentino Perez bis 2029 Präsident von Real Madrid bleibt. Denn auch wenn ich ihn hier und da mal kritisiere, ist er für mich der beste Präsident in der Welt des Fußballs. Ja, das war mein Wort zum Sonntag. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn das so ist, unterstützt dieses Video bitte mit einem Like, teilt dieses Video, lasst ein Follow da, hypen. Wir sehen uns morgen wieder. Ich freue mich. Bis dahin. ¡A la Madrid!